Very create Instagram Footage von Schweizer YouTuber. Compost Content. Das Video wird wahrscheinlich wieder absolut zum Kotzen. Ich habe jetzt schon keinen Bock. Und wenn ich in dem Video vorkomme, dann wird es dezent weggestrikt, Digga. So ein Ding ist das. Let's go. Hallo zusammen und ganz herzlich willkommen zu diesem Video auf unserem Kanal. Fühlt euch hier wieder daheim. Diese Woche haben wir uns ganz etwas Spezielles ausgedacht. Gehen uns die Videoideen aus. Vielleicht machen wir gleich Voilà. irgendetwas, dass ein Video kommt. Ja. In letzter Zeit Man kennt's, Digga. Werden mir auf YouTube viele Videos empfohlen, wo Leute Bilder recreaten. Ah, komm. Und dann klauen wir einfach mal die Videoidee. Das wäre doch mega geil. Von so Kylie Jenner, Billie Eilish und so. Und wir dachten, wir machen das auch. Aber mit Schweizer YouTuber. Yeah, Von dem her- nice. Swiss Tubers, the future of entertainment. Haben wir uns ein paar Bilder rausgesucht vom ein oder anderen Schweizer YouTuber oder YouTuberin. Und wir hoffen, Hey Digga, wenn noch einmal eine Donation reinkommt, wird die Reaction, Digga. Es wird nicht sehr langweilig. Und wir hoffen, es wird nicht sehr cringe. Gute Videoidee, oder? Sagt ehrlich. Also, let's go. Süß. Oha, das ist gerade ganz bisschen intim geworden, finde ich. Als Erstes tun wir ein Foto recreaten vom wahrscheinlich bekanntesten Topf aus der Schweiz. Jetzt sicher auch schon mindestens einmal so eine Präsentation auf eurer For You-Page gehabt. Ja. Die Wahrscheinlichkeit ist gross, dass das, Nee, ich weiss nicht, welche Präsentationen sie meint. Ich habe nicht zu viel von denen gemacht. Dass es sich bei dem um Adi handelt. Also, wir fangen an. Hier seht ihr das Bild Torrolle. von Adrian Vogt. Und wir werden jetzt auf natürlich sehr ernster Basis das recreaten. Und für das Foto gehen wir jetzt am Bahnhof. Let's go. Also, wir sind jetzt hier am Bahnhof und haben probiert, das Foto zu machen, aber man sieht die Reflexion nie nach. Und darum gehen wir jetzt einfach um heim und machen dort das Foto. Aber geil, dass sie am Bahnhof gegangen sind auf jeden Fall. I appreciate the Aufwand. Oha! Oha! Aber Digga! Oha! Jetzt, oha! Alter, immerhin ein Swiss Tuber, der weiß, wie Photoshop funktioniert. Aber wirklich sehr, ohne Scheiß, wirklich sehr gelungen das Bild. Wirklich sehr gelungen. Nice. Können Hätte ich mir viel hässlicher vorgestellt. Ja gut, wenn ich muss sagen, wenn ich ihr Gesicht anschaue. Spaß. Wir zum nächsten Bild? Und zwar ist das ein Bild von der Nati. Ein Bild mit dem allbekannten Brillendrip. Und das werden wir jetzt auch recreaten. So, das ist mein Nati-Outfit. Ist das die Nati? Chat. Noch mit Drachen drauf, aber das Das tun wir vielleicht näher weg, beten. Nice, wir machen jetzt Fotos. Oha! Aber what? Ey, Digga, das ist actually. Schaut mal die Hosen an. Und das Top. Sie hat die Haare noch ein bisschen an. Aber what the fuck, das ist actually übel gut. Holy shit, Digga. Machen wir weiter mit dem Bild von der Larusch. Über sie weiss man gefühlt mehr, als ich über dir weiss. Ich rasiere immer zuerst mein rechtes Bein und dann erst mein linkes. Immer. Ich stehe so oft in der Die Larusch ist auch eine von denen, die auch wirklich einfach mal ein bisschen zu viel erzählt, finde ich. So, weißt du, es gibt so eine Grenze. Und sie erzählt auch ein bisschen zu viel. Dusche und immer so vor, jetzt machst du links zuerst, aber es geht nicht. Oh mein Gott, imagine, man rasiert sein linke Bein zuerst, Digga. Katastrophe. Das darf ich jetzt nicht vergessen. Das ist safe eingetragen. Also, Wir probieren jetzt Bild zu machen. Let's go. Ich finde es irgendwie funny. Also das nächste ist das Bild von der Mara. Wie viel willst du noch? Sie gehört zu der Schweizer YouTube-Szene, ohne YouTube zu machen. Das musst du zuerst mal schaffen. Liebe Grüße gehen raus an Mara. Also die Aline macht sich gerade einen Pony. Hast du mir noch Schere? Nein, das geht nicht. Scheiß auf den Ja, Pony. ich habe zu wenig Babyhaar für. Ja, ich mache. Nein. Mach Babyhaar. Wenn du auf Männer stehst und auf Frauen, aber gleichzeitig auch auf Babys, bist du dann babysexuell? Ah. So nicht, mein Junge. Machen wir ohne Pony. 1:1. Also, ich sehe keinen Unterschied. Let's go, wir probieren es jetzt neu zu machen. Aber ich finde es actually recht ein nices Bild. Machen wir weiter mit dem Bild von Elia. Hier wunderschön mit seiner Katze, dem Das ist auch wirklich so ein Bild, das nur der Elia macht. Felix, let's go. Er ist schon sehr lange YouTuber, aber hat gefühlt fünf Videos auf dem Kanal. Elia, was ist los? Elia, Bro! Aber dass trotzdem ein bisschen Geld reinkommt, streamt er auf Twitch wöchentlich. Und Elia, Digga, Mann. Ey, Elia, ohne Scheiße, ich kann zu dir kommen und grad all deine Profile löschen. Die haben die einfach gerade auseinandergenommen. Was da für Donations kommen, ist wirklich. Merci fünfmal für die 5 Schöne Rappen. OBE. Nein, nicht mal, es sind nicht mal 5 Rappen, es sind 0,05 Rappen. Somebody once told me. Also das ist mein Elia-Outfit, wie immer ganz in schwarz. Für die Leute, die ihn nicht kennen, macht Für die, die das nicht wissen, der Elia, der zieht sich nur in schwarz an. Wie man so ein Vollspaß kann sein, weiss ich auch nicht. mal kurz eine Impression. Ja, grüß dich, mein Name ist Elia Rohrbach. Ja, da wir leider kein Um-Shirt haben, müssen wir uns da irgendetwas einfallen. Also, Guys. Wir haben nicht mal Felix für das Video. Für das Foto. Sieht aus wie echt so ein Feini. Ui, ISO ist ein Ey, kannst du bitte das Video nächstes Mal noch ein bisschen heller machen? bisschen zu hoch, hä? Ist doch ein bisschen weit oben. Nein, aber scheisse, da wohnen gefühlt fünf Blüten. Nein, komm, Abbruch. Also, bist du bereit? Ja. Nein, doch. Finde ich und an. Als Nächstes hier ein Bild von Maelo, wie gewohnt im Peso-Drip. Aber da wir leider kein Peso Ey, ich muss ehrlich sagen, ich kann mir eigentlich Peso kaufen, aber mittlerweile, ich weiß nicht, ob die mir zustimmen, Chat, mittlerweile sehe ich so viele Keks, die Peso anhaben, oder ich weiß nicht, wie man das nennt, auch Leute, die nicht so Mini-Wave sind, die Peso anhaben, dass ich selber gar keinen Bock mehr habe, zum Peso kaufen und Peso anzuziehen. Wisst ihr, was ich meine? So. Versteht man, was ich meine? Kleider haben, müssen wir uns da irgendetwas anderes überlegen. Nach seiner Monte-Parodie ist er sogar der Begriff, den nicht jeden Sonntag Radio Freiburg gehört habe. Er streamt auch auf Twitch sehr entspannte und gemütliche Streams. Jetzt! Also ich habe jetzt hier ein schwarzes T-Shirt angelegt. Das Peso-Logo gehen wir jetzt noch auf ganz professionell ausdrücken. Maske haben wir einfach die genommen, weil wir keine andere hatten. Let's go! Das da ist es, oder? Yes! Nice. Machen wir weiter mit dem Bild von Sorry. Yannick Bachmann, CEO Yannick Bachmann, who? Schweizer YouTube-Szene? Ah, stimmt. Ich kenne ja die Kleinen gar nicht. Kleiner Spaß am Rande. of Random Vlogs. Und ich meine, Ah, die Yannick Ba... schon nur wegen diesem Move haben wir es einfach müssen drin nehmen. Also, let's go. So, das Ich glaube, irgendjemand von ihnen beiden geiert einfach auf den Yannick Bachmann. Darum haben sie ihn in das Video reingenommen. Das ist ganz ein klarer Fall von indirektem Geiern, sagt man dem auch. ist mein Yannick Outfit. Kapuze montiert, Maske montiert. Let's go. Also, wir sind schon am Ende angelangt. Es tut uns leid, es ist so schnell vorbeigegangen. Digga, Immer, wenn ich mit einer Girl Sex habe. Also, wir sind schon am Ende angelangt. Es tut uns leid, es ist so schnell vorbeigegangen. Digga, was labern wir? Wir hoffen, die Bilder sind gelungen, weil wir haben sie nämlich noch nicht gemacht. Nehmt das Video nicht zu ernst, wir haben einfach gedacht. Wir haben eigentlich absolut nichts gedacht. Ich habe wirklich nichts gedacht. Also, ciao. Doch, ich nehme das Video extrem ernst. Bitte möchte das nächste Mal nicht mehr ein nices Video sehen. Kuss, gut raus, tschüss. My